Freude, schöner Götterfolgen, Tochter aus Illusion, Wir betreten Feuer trunken, Im Lische dein Eiling-Tum. Deine Zauber bindet wieder, Was die Modestein geteilt. Alle Menschen werden Brüder, Wo dein safter Flügel fällt. Wenn der große Pfuff klungen, Eines Freundesvoll zu sein, Wer ein Haudes wird berungen, Mische seinen Jummelein. Ja, wer auch nur eine Seele, Sein Nent auf dem echten Hund, Und wer nie gekommt, Der Stille weinend, sich aus Dresen bunt. Freude trinken alle Wesen, An den Brüsten der Natur alle Güten, Alle Bösen, Folgen ihrer Hosen spur. Küsse gab sie uns, Und Reben einen Feuern geprüft im Tod. Wohl ist wahr, Dem Wurm gegeben, Und der Kehrung steht vor Gott. Fuh, wie seine Sonnen fliegen, Durch des Immers prachtgen Plan. Laufet, Brüder, eure Beine, Freundin wie ein Held zum Ziegen. Zeit umschlungen Millionen, Diesen Kuss der ganzen Welt. Brüder, über Sternenzell, Muss ein lieber Vater wohnen. Er suchst wieder Millionen, Argest du den Schöpferfeld. So in jedem Sternenzelt, Über Sternen muss er wohnen. Freude, schöner Götter Volken, Tochter aus Illusion, Wir betreten Feuer trunken, Im Lischen dein Eiligem Tun. Deine Zauber binden wieder, Was dem Mond ist heimgeteilt. Alle Menschen werden Brüder, Wo dein safter Flügel fällt. Wem der große Pfuff klungen, Eines Freundesfreund zu sein, Wär ein Haudes, Wäberung gönne, Mische seinen Jubel ein. Ja, wär auch nur eine Seele, Sein Nent auf dem echten Hund, Und wer nie gekommt, Der Stille weinend, Sich aus Dresen bunt. Freude trinken alle Wesen, An den Brüsten der Natur, Alle Güten, alle Bösen, Folgen ihrer Rosen spur. Küsse gab sie uns, Und Reben, Einen vollen geprüften Tod. Wohl ist ward, Dem Würm gegeben, Und der Kehrung steht vor Gott. Fru, wie seine Sonnen fliegen, Durch des Immers prachtgen Plan. Laufet, Brüder, eure Beine, Freundin wie ein Held zum Ziegen. Zeit und Schlungen Millionen, Diesen Kuss der ganzen Welt. Brüder, über Sternenzell, Muss ein lieber Vater wohnen. Er suchst wieder Millionen, Argest du den Schöpfer Welt. So in jedem Sternenzelt, Jeder Sternen muss er wohnen. Wir restraugen den Schöpfer Welt. Er ist jetzt in jedem Sternenzelt.